Bier gehört in Dänemark zu Weihnachten wie Schnee und der Tannenbaum. Jedes Jahr bringen die Braumeister des Landes ein spezielles Festbier auf den Markt, das Jolöl. Es ist mit 6% etwas stärker als normales Pilz, farblich etwas dunkler und auch geschmacklich an die Jahreszeit angepasst, häufig mit Noten von Lakritz und Weihnachtsgewürz. Weihnachten und Bier gehören schon immer zusammen. Weihnachten ist eine kleine Ausrede, um etwas Stärkeres als üblich zu trinken. Es ist dunkel und dann sitzt du drin und fühlst dich wohl bei Kerzen und Weihnachtsbier. In den kleinen Brauereien des Landes herrscht Hochbetrieb zum Jahresende. Mehr als 360 Sorten Weihnachtsbier sind im Angebot. Wir waren in den letzten Jahren wirklich überrascht. Es war alles ausverkauft. So war es. Allein in diesem Jahr sind 90 neue Biersorten hinzugekommen. Weihnachtsbier, das ist eine Tradition, die weiter wächst.